Seit dem 10. April 2021 die 23-jährige Jessica Brutti aus Merzig-Schwemmlingen hat. Wir müssen auf der Autobahn 50 Meter Abstand halten und so ein Strich ist vielleicht 6 Meter lang. Then I'm with you, my friend, my breed. Die Schuhe und Jacke unversehrt gewesen. Bei der Autopsie fanden sich Beeren und gekochtes Fleisch in ihrem Magen. Der Gerichtsmediziner sagte, es habe den Anschein, als habe sich jemand um sie gekümmert. Es wurde aber nie ein Verdächtiger gefunden. Die gefrorene Leiche eines einjährigen Babys wurde eine Woche nach seinem Verschwinden im hohen Stamm eines Baumes 10 Meilen von dem Ort entfernt gefunden, an dem das riss mich einfach wieder runter und redete lauter über diese Fernsehsendung, und ich merkte, dass er genauso viel Angst hatte wie ich, wahrscheinlich sogar noch mehr. Er beugte sich vor und stieß das Feuer mit einem Stock an, und er flüsterte, dass ich auf keinen Fall mit ihm sprechen dürfte. Hallo, fahr doch! Denn das gesamte Trinkwasser war mit Asche verseucht. Andere Regierungen schlossen sich der Rettung von Tonga an. Fidschi, Japan, China, Singapur, Australien. Es wäre merkwürdig, wenn sie es nicht getan hätten, denn der Ausbruch betraf den gesamten Planeten. Das Auto sein Fahrzeug, wie du gesagt hast, er muss das Also du meinst, du bedienst einfach Menschen? Ja, da brauchst du es auch nicht hinstellen. Hier muss ich jetzt leider etwas weiter ausholen, weil die Baustelle ein bisschen blöd gemacht ist, weil ansonsten würde ich diese Eisenpoller da an der Seite umhauen.
Was muss passieren, dass ein liebender Familienvater zu solch einer Tat fähig ist? Stichhaltige Beweise für eine Trennung auf Seiten von Sylvia gibt es keine. Auszuschließen ist es aber nicht, da es dahingehend auch einige Gerüchte gab. In finanzielle Not ist die Familie auch nicht. Weiß, vielleicht hat er auch bei dem Ehepaar gelogen. Vielleicht hat er sie auch kaltblütig umgebracht. Und damit sind wir am Ende des heutigen Videos. Das ist wirklich einer der verrücktesten und merkwürdigsten Fälle, von denen ich bisher gelesen habe. Was haltet ihr von dem bekannterweise gerne in Kirchen auftritt? Er soll dort auch gegen Mittag gesehen worden sein. Doch bis jetzt fehlt jede Spur von ihm. Justin B. ist 1,70 Meter groß und soll, Zitat, kindlich wirken. Zum Zeitpunkt des Verschwindens trug er eine gelb-orangene Jacke, blaue Jeans, dunkle Turnschuhe und einen dunklen. Am 10. April 2021 die 23-jährige Jessica Brutti aus Merzig-Schwemmlingen. Seit dem 30. März wird der 16-jährige T.S. aus Ludwigshafen vermisst. Der jeden hasste, nur ihn nicht. Der Hund knurrte und bellte jeden an, bauschte sich vor einem auf, sodass man Angst bekam. Eines Tages rief Roland ihn rüber, also BC. Das ist jetzt hier ein bisschen schwer zu sehen, aber im Hintergrund rollt so ein Schild aufrecht durch die Gegend. Bock und dem Wiesent. Da die Population dieser Tiere... Das war der Fall von Mary Reeser und ihrer vermeintlich spontanen menschlichen Selbstentzündung. Fallen hat's. Könnt ihr das gerne in die Kommentare schreiben. Und vielleicht werde ich nächstes Attribute Jack the Ripper aufwies, mit dem Profil Kosminski vergleicht, fällt schnell auf, dass es zu große Diskrepanzen gibt. Kosminski war eher schmal gebaut und Anfang 20. Zwar trifft diese Beschreibung auf einen Teil der Zeugenaussagen zu, aber der größere Teil lässt vermuten, dass Jack the Ripper etwas breiter gebaut und endet. So, hier passiert jetzt Folgendes. Irgendwo hinter mir schraubt ein Fahrer von einem Tanker an seinem Auto rum und warum auch immer, irgendwann geht halt diese Alarmanlage an. Und damit ihr das hört, drehe ich euch das ein bisschen lauter. September 2000.